Seid ihr herzlich willkommen. Eine Blitzberatung. Diese Aufnahme ist eine Beratungsvideo, selbstverständlich anonym. Mein Honorar beträgt 10 Euro. Liebe Señorita, ich grüße dich. Du möchtest wissen, was kommt Monat Oktober auf dich zu, und das schauen wir an bei dieser Legung. Die Eckkarten haben eine wichtige Bedeutung. Besonders die erste Karte, weil das beschreibt auch die Monatsthemen. Und hier sehen wir diese Glücksklee und das bringt den Monat Oktober Glück. Neben dieser Karte erscheint der Kreuz und das bedeutet religiösen Themen, Spiritualität, Karma, Schicksal. Wenn Schicksalswegen kreuzen sie sich und das sind wichtige Begegnungen. Dieser Kreuz kann auch Entscheidungen sein, weil du bist in dein Lebensweg gerade bei dieser Kreuzung und wirst du dich neu orientieren. Wie soll das weitergehen? Geradeaus, zurück, links oder rechts. Und das hat mit deinem Zuhause, mit deiner Familie was zu tun oder deiner vertrauten Umgebung. Oktober ist noch etwas undurchschaubar, unklar, zeigen die Wolken, aber du kannst mit Neuigkeiten rechnen, das was dieser Kind auch symbolisiert. Und hier erscheint diese Sense, das heißt, dieses Glück kommt plötzlich unerwartet. Was diese Sense noch bedeutet, seinen Gedanken. Und das heißt Trennung. Er möchte von dieser Frau, was diese Schlange symbolisiert, trennen. Sein Blick richtet sich hier in diese Richtung. Natürlich auch die Kinder, aber auch die Neuigkeiten. Mit diesem Schlüssel möchte er etwas abschließen und etwas öffnen. Zeigt auch Offenheit und somit klärt sich etwas auf. Und diese Verschlossenheit geht zu Ende, liegt hier diese Veränderung, was die Störche symbolisieren, und das hat mit dieser Liebe was zu tun, zeigt dieser Herz. Und das bedeutet, er öffnet sich, spricht über die Zukunft, spricht über seine Pläne, spricht über Gefühle. Was dieses Buch für dich bedeuten kann, ein Buch, was für dich hilfreich ist, oder Schulungen, eine Fortbildung, das Wissen, das Können und auch die Verbindung zum Kinder. Die nächste Eckkarte ist hier dieser Blumenstrauß. Das bedeutet deine Schönheit, deine Weiblichkeit, deine Ausstrahlung. Hier erscheint auch die Sonne. Da ändert sich etwas im Positiven. Du bekommst immer mehr Anerkennung und Ansehen. Was dieser Blumenstrauß noch bedeuten kann, eine angenehme Überraschung oder ein Geschenk. Und das hat mit dieser Liebe was zu tun. Was dieser Blumenstrauß noch sein kann, das ist eine kreative Tätigkeit, und die Sonne zeigt, damit hast du Erfolg. Hier ändert sich etwas und bekommst du einen wichtigen Brief oder ein Dokument. Das hat mit dieser Liebe was zu tun, hat aber auch mit deiner Arbeit was zu tun, weil dieser Anker bedeutet Beruf, Berufung. Er steht mit dieser Karte auch in Verbindung, und das heißt, bei ihm kommen wichtige Gespräche und auch Entscheidungen, weil hier liegen auch die Wege. Wo er überlegt und vorsichtig ist, das ist die Finanzen, und hier liegt bei ihm auch die Fuchs, die Falschheiten.
Und ich würde sagen, diese Frau möchte Geld von ihm. Die nächste Eckkarte ist hier dieser Baum. Und das bedeutet ein Platz, endlich angekommen zu sein, verwurzelt zu sein. Liegt auch hier die Öffentlichkeit. Natürlich kann das auch Park sein oder Wald, ein Kraftort. Was diese Karte noch bedeutet, Gesundheitsthemen. Und das steht auch hier in die Öffentlichkeit, bringt dir auch Glück, zeigen die Sterne und hast immer mehr Lebenskraft, Lebensenergie und auch Bewegung. Auch schöne Freundschaften zeigt hier die Blumenstrauß und dieser Hund. Was die Gesundheit-Themen betrifft im Allgemeinen, das tut dir weh. Hier ist diese Peitsche und dort, wo die Peitsche erscheint, das tut auch weh. Aber zum Glück sind hier die Mäuse und im Kartenlegen sagen wir, dort, wo die Mäuse erscheinen, die fressen etwas auf und dann ist es nicht mehr da. All das, was dich hier bedrückt, die Probleme, Schwierigkeiten oder dieser Stillstand, die schmerzhaften Erinnerungen, verletzten Gefühle gehen zum Ende. Und diese Gesundheitsthemen in Öffentlichkeit lässt auch nach. Dieser Schmerz, die Probleme, dieser Stillstand, diese Falschheit trifft ihm auch. Aber er zeigt Rücken. Er will das abschließen. Hier liegt in seinen Gedanken diese Trennung. Die nächste Eckkarte ist dieses Schiff. Das bedeutet erstens die Hoffnung, dass hier eine Verbesserung da sein wird. Und diese Schlange zeigt dann die Heilung, auch die Erneuerungsprozesse, diese Transformation. Aber was diese Karte noch bedeutet, das ist Ausland, Auslandskontakte und diese Schlange kann auch eine Frau sein im Ausland. Und dieser Turm kann auch Gericht sein oder Ämter. Außerdem zeigt auch die Gefühle, die Ängste. Das ist wie ein Labyrinth. Das trifft eher ihn. Er hat Angst vor dieser Frau. Er hat Angst vor dieser Trennung. Aber das ist schon in die Sprache. Er informiert sich. Und jetzt schauen wir an die einzelnen Wochen. Erste Woche, Monat Oktober, erscheint hier. Du hast Glück, triffst du die richtigen Entscheidungen. In deiner vertrauten Umgebung ist noch etwas unklar, aber die Sense entfernt die Unklarheiten. Kommen wichtige Gespräche auf dich zu. Verlasse diese Labyrinth und das sind die Ängste oder Unsicherheiten. Das bringt dir die Heilung, das ist die Hoffnung und eine Seelenreise. Was ihn betrifft, da liegt im Hintergrund diese Schlange und es kann auch diese Frau sein. Diese Verbindung geht zu Ende, weil dieser Sarg beendet das. Warum wohl? Weil diese Frau ist falsch, besonders was die Finanzen betrifft. Und diese Schwierigkeiten, Probleme, aber auch dieser Stillstand geht zu Ende, weil die Mäuse das entfernen. Dritte Woche, Monat Oktober, erscheint hier im Bild. Die Liebe steht im Mittelpunkt. Wirst du auch Glück haben? Ändert sich etwas? Kommt eine gute Nachricht oder ein Dokument? Das betrifft die Liebe, aber Berufung auch. Vielleicht bei ihm. Hier sind auch wichtige Entscheidungen. Diese Karte verbindet euch. Das sind die Finanzen, aber bedeutet auch die inneren Werte. Du bist für ihn wertvoll. Für dich ist es unklar, undurchschaubar, weil er hat das noch nie gesagt. Aber diese Anerkennung wirst du empfangen.
und verletzten Gefühlen gehen zum Ende, die Mäuse entfernen. Es kommt auch die Heilung. Letzte Woche, Monat Oktober, zeigt deine Schönheit, deine Ausstrahlung, aber Glück in Freundschaften, Bekanntschaften. Diese Karte zeigt die Bewegung, das kann auch Sport sein oder Auto. Hier kommt die Kraft, die Lebensfreude, auch das Glück, sogar in Finanzen. Das kann auch Gewinn sein. Du nimmst es gar nicht wahr, aber hinter dir dieser Paar zeigt die Öffentlichkeit. Du stehst in Öffentlichkeit und bekommst du auch Anerkennung. Hast die Heilkraft und die Heilenergie in dir. Liebe Esseirita, so könnte ich Monat Oktober beschreiben. Ich bedanke mich für deine Treue, ich bedanke mich für dein Anvertrauen, auch für diesen Auftrag. Ich wünsche dir alles Gute und alles Liebe.